Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Wir haben es endlich das letzte Mal geschafft, den Messer Jack zu besiegen. Und wir haben das Schwert, wo er immer gesucht hat, für uns beansprucht. Aber was wir dagegen gemacht haben, wir haben unsere Schwester umgebracht. Ja, das passiert halt, wenn man böse will werden. Und irgendwie sollte man eben auch können, die Maske anzulegen, aber momentan geht es nicht. Ich weiß nicht, wieso. Ich würde auch mal sagen, wir gehen mal weiter und schauen, was uns der Gildenmeister will sagen. Mal schauen. Ich bin immer wieder noch ein bisschen am Testen wegen dem Sound von meinem Mic. Ich habe ab und zu das Gefühl, mein PC macht das, was er will. Mit dem, wie kann ich es sagen, mit dem Mikrofon-Sound, wo ab und zu will es annehmen, ab und zu nicht. Es ist irgendwie ganz, ganz komisch. Das ist jetzt aber egal. Ich sehe auch gerade, dass meine Frau, die ich hier in Oakveil geheiratet habe, da vorne ist und sie wird mir sicher jetzt folgen. Hoffe es mal. Du, Frau. Folge mir. Klar komme ich mit euch. Gut. Es kann sein, dass wir, also das letzte Mal ist es nicht gegangen, behaupte ich mal, weil wir nachher gerade eine Mission in dieser Region hatten und ja, wir nachher automatisch weitergelaufen sind. Ich habe es nicht getestet, ich schaue es jetzt mal. Normalerweise sollte sie mir jetzt folgen. Und Der Berühmte wird ja genannt. Funktioniert nicht. Du nicht, du nicht. Okay, es wird mir niemand folgen. Irgendwie. Es ist mega komisch. Ich weiß nicht, wieso. Die Frauen wollen einfach nicht. Sie hassen mich. Aber das, was ich gerne machen will, ist mal wieder im Bordell von Darkwood gehen. Mal schauen, ob ich dort etwas kann noch machen kann. Einnahmen oder so. Ob ich ein paar Einnahmen mehr habe, das weiß ich gerade nicht. Ja, bringen sie nochmal um. Ich meine jetzt nicht so kämpfen. Obwohl, ich habe ein gutes Schwert. Hey, oder ein legendäres Schwert. Ja, zwei Schläge und sie sind tot. Nicht schlecht, nicht schlecht. Das ist wirklich nicht schlecht, muss ich sagen. Ich hoffe, dass die Aufnahme gut ist. Wie gesagt, der Sound ist ab und zu wirklich mühsam. Ich glaube, mein PC ist auch nicht gut genug für das. Kann gut sein. Ich muss eine neue bessere Soundkarte kaufen. Kostet aber wieder Geld. Mal schauen. Für eine Soundkarte brauche ich momentan auch nicht. Meine Aufnahmen sind auch manchmal so gut, also manchmal gut genug, dass ich, sagen wir, zufrieden bin mit dem Sound. Obwohl ab und zu jetzt so Rauschen und das alles. Ich glaube, ihr merkt das ab und zu, wenn ich hier am Aufnehmen bin. Oder wenn ihr das Video anschaut. Hey, hi. Und du, hast du etwas? Was hast du zu verkaufen? Mal schauen. Du verkaufst nur Scheiß. Und du verkaufst auch nur Scheiß. Ihr findet bestimmt etwas, das euch zusagt. Löwenkopfhelm. Okay. Er hat Attentäterhemd. Ach so, ach so. Hat er auch... Es fehlt mir einfach noch etwas. Es fehlt einfach noch etwas. Ich hoffe mal. Das. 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 Das ist ja aus. Hallo? Auf die andere Seite geht's, aber auf die Seite nicht. Okay. So. Meine Frau hat mir. Der Ja, deine Frau interessiert mich gar nicht. Merci vielmals. Tschüss, ciao. Also. Lakaien. Okay. Ist nicht gerade die schönste Rüstung, würde ich mal sagen. Ah, nein. Nein, es ist nicht gerade so eine wunderschöne Rüstung. Hier genau richtig. Aber ja. So kann ich euch ein bisschen zeigen, was sie auch so für, oder was. Ah, stimmt, untote Axt, Kriegshundschwert, die Summ-Axt, Hauptzauberwaffe, Waffen der Verdammten. Oh, die sehen mega schön aus, die Waffen. Also mega. Schon ein bisschen übertrieben. Ich tue jetzt ein bisschen mit dieser Rüstung rumlaufen. Mal schauen, was ich da alles bekomme. Ich habe ja noch eine Mission, besser gesagt, ich muss ja meine, wie heisst jetzt das? Ich weiß gar nicht, wie sie das will sagen, ich will, verdammt nochmal, ja, das Schwert aus dem Stein rausholen. Genau. Das wollte ich euch ja noch gerne zeigen. Und dank diesem Schwert habe ich ja einen Erfahrungsbonus zum Sammeln. Hi. Gut. Und vielleicht komme ich auch sogar zur Tür rein. Also der Monitor, der hinter dem Portal ist, jetzt momentan. Mal testen. Also ich habe hier Einnahmen. Ach so. Wo bekomme ich jetzt Einnahmen? Sind das da gerade da vorne? Ah, da. Ah, ich bekomme sogar Einnahmen. Cool. Gefällt mir. Ihr habt also ein- oder zweimal gepunktet. Toll. Das macht euch kaum zu einer Liebesmaschine. Kommt wieder, wenn ihr etwas mehr Erfahrung habt. Okay. Dann wissen wir, was meine Mission momentan ist. Ein bisschen mehr Punkt haben. Was ist das da drin? Ah, das ist eine Laterne. Und wir wissen ja, ich habe überall gratis. Bloß nicht an. Hedwig kriegt immer, ihr wollt das. Folgt Hed. Okay, dann gehen wir mit Hedwig. Ist das nicht die Eule von Harry Potter gewesen? Hedwig. Falls ich mich jetzt nicht täusche. Nicht aufhören, bis Hedwig es sagt. Das nützt dir hier nichts. Hier ist Hedwig, Boss. Auf die Knie. Ich will dich betteln sehen. Ja, jetzt ihr versteht. Hedwig ist die Beste, ja? Oh, ich sehe grad, was ist mit mir los? Ist das, weil ich so böse bin? Also ich meine, die Narben hier vorne. Also die Hände, das ist normal. Okay, cool. Oder krass, je nachdem. Also Hedwig habe ich gemacht. Habe ich gemacht, das ist dann so komisch. Oh, hallo, Sir. Ich schätze, ihr seid genau wie der alte Grope, was? Denkt wohl, ihr könnt uns haben, wann immer ihr wollt. Tja. So ist das, mir. Mann. So ist das, meine junge Dame. Oh, Sir. Wie ihr wollt, Sir. Nochmal, nochmal. Ja, ich weiß, ich bin gut darin, aber hätte ich doch mehr aus meinem Leben gemacht. Nein. Ich bin mies, ich bin mies. Ich weiß, ich sollte das nicht sagen. Also die habe ich gehabt, die habe ich, glaube, auch gehabt. Was bist denn du für ein komischer Kauz? Seid ihr hier um meine Tür? Manches ändert. Hier Ja, bitte. entlang, Sir. Sir. Hier entlang, Sir. Sorry. Sir, wo habt ihr das gelernt? Genau so, Held. Was immer ihr wünscht. Ich gebe den Kunden immer, was sie wollen. Selbst wenn sie nicht wissen, was sie wollen, wenn sie herkommen. Ich würde euch nur ungern als Feind haben. Also. Sorry, habe müssen gerade ein bisschen husten. Ja, sorry, voilà, jetzt geht's besser. Also, Sir. Und wer bleibt uns noch? Es bleibt nur noch eine. Hallo, mein Herr. Ihr wollt mich also umsonst, wo ihr doch mein Boss seid, ja? Hier entlang, Süßer. Das ist interessant. Oh, Sir. Langsam, Jungchen. Ich bin nicht mehr so gelenkig wie früher. Zurück in die Tretmühle. Keine Ruhe für Polly. Ah, verdammt, ist das grusig. Oh. Okay. Eine Brücke gefunden. Oh, verdammt. Mit der kann ich nichts machen. Das ist nur der Wirt. Seid gegrüßt, Allerbester. Da würde ich mal sagen, ich habe alle mal ausprobiert. Bin nicht stolz drauf. Aber wenn ich da rein will. Euer Ruf als Bettteufel wächst und wächst, mein guter Mann. Ihr habt die Untiefen des Lotterlebens und der Verderbtheit aber noch lange nicht ausgelotet. Versucht es weit. Wie viel will er noch? Wie viel? Wie viel? Wie viel? Also jetzt könnte ich die ganze Zeit... Oh, Geld. Jetzt kann ich die ganze Zeit mit einer versuchen, immer wieder. Aber das kann ich sonst noch offline machen. Ich mache es einfach etwa so noch 10-mal vielleicht. Und wenn das einmal so das Gefühl habe, sagen, ja okay, jetzt sollte es länger, dann gehe ich mal wieder mal dorthin. Hey! So. Mit dem Schwert aber bekommen wir mehr Erfahrung. So ein Erfahrungsbonus, das ist perfekt. Hilft mir sehr. Das ist eure einzige... Welche Finesse. Ja, gell? Hab ich auch gedacht. So. Alle sind meine Feinde. Alle. Oh, ich sollte mal Rüstung anlegen. Die gruselige Rüstung. Ja, den Weg habe ich gemacht. Also es lenkt mir. Ich gehe jetzt schnell zur Heldengilde. Zur Heldengilde und schaue, was mir dort so Schönes erwartet. Ein Räuberband hat euch gebeten, einen ihrer in ein Händlerkarawan festsitzenden Spion zu retten. Der Spion weiß nicht, was man in ihn Falle gestellt hat. Das machen wir. Lösegeldopfer für den Sohn des Häuptlings von Knochen wird ein Lösegeld verlangt. Okay. Ich mache gerade die beiden Quests. Und yay! So. Dann haben wir das aufgemaxt. Perfekt, perfekt, perfekt. Bin mega froh. Das hat wirklich lang gebraucht, dass ich das geschafft habe. Es ist nicht einfach, ist nicht einfach. Berserker ist auf Maximum, das ist perfekt. Was könnte ich noch? Schlachtangriff. Ja, das habe ich nie gebraucht. Höllische Wut. Ja, das könnte ich noch ausbrauchen. Speirufen. Ich könnte auch einmal alle Zauber hier lernen, das wäre auch nicht eine schlechte Idee. Voilà. Aber ihr seid ein Zauberheld. Also da haben wir die, das kennen wir schon. Die zwei kennen wir noch nicht. So, hi, ein Wespe. Okay. Das nächste Mal, anstatt die Hauptmission zu machen, gehen wir auf Noctol Glade und werden dort das Schwert rausziehen und machen gerade die Mission noch nebenbei. Und eben, für heute ist der Part fertig. Falls es euch gefallen hat, lasst eine Bewertung und einen Daumen gegen oben. Das würde mich mega freuen. Und schaltet das nächste Mal wieder ein, wenn es heisst: Excalibur, du gehörst mir. Tüdelü.